Hoi zusammen, immer noch geht's ein paar Tage bis GTA 5 Next Gen rauskommt und wir tun uns die Zeit ein bisschen verkürzen und schauen uns die allerneuesten Screenshots an zu dem Game. Ja, auf dem ersten Screenshot sehen wir drei Bis drei? Personen. Ich glaube, das Rechte könnte noch eine Dame sein. Ja, stimmt, ja. Hat ein bisschen Wölbung in dem T-Shirt. Und was für Leute das sind, weiß ich allerdings nicht. Ich glaube, nicht einer von diesen bekannten drei Protagonisten, oder? Nö. Ich denke es nicht, nein. Okay. Ja, und sonst, was sieht man? Sieht nichts, hä? Sind wir ehrlich? Ja, Maske ist bekannt, die Waffe, Waffe. Ich glaube auch. Kann man alles in allem sagen, scheiß Screenshot. Ja. Gut, gehen wir einen weiter. Das ist schon schöner, Sieht hä? ein Wenn du bisschen siehst, beim Helikopter, siehst du, wie künstlich die aus. Patronen runterfliegen. Ah ja. Ja, das ist geil, das ja. Das ist geil, wenn es dann wirklich so ist. Und vor allem, wenn du unten dran stehst, dass du die sich auf der Ring die heißen. Ah, Das T-Shirt Tor sieht immer weggeschmissen. geil aus von dem, der schießt. Stimmt, ja, ja. schon, sieht Lichteffekt, wenn die wirklich dann so sind. Genau, und das Geschoss siehst du auch in der Mitte. Wenn das dann wirklich so ist. Ja. Das hast du aber auch schon im PS3 gesehen. Ah, aber Haben einfach, sogar das einfach Foto viereckige Minecraft-Grafik. Ja. Yeah. Ja gut, gehen wir eins weiter. Gehen wir Nicht eins so gut wie Minecraft. Stimmt. Jo. Viereck. Das nächste sehen wir offensichtlich eine Polizeiverfolgung von einer Töff-Gang. Mit einem bunten Polizeiauto. Der vorderste Töff reflektiert schön. Ja. Und das ist alles, was ich dazu sagen kann. Ja. Roter Ja, ist Himmel. nicht so speziell. Na, gehen wir zum nächsten. Das sieht schön aus. Der Zentorno in geiler Grafik. Schöner Raucheffekt. Und jetzt kommt eben das zum Müssen Zug, wir jetzt dass, vergleichen. Ja. Und die Räder sind jetzt nicht mehr viereckig. Ah, also ja, okay. sind da vorne nicht eckig. Vorher sind sie etwa wie die Auspuffe hinein gewesen, oder? Aber Ja, wie in Minecraft, gell? Genau, ähnlich. Nein, jetzt sind wirklich, jetzt ist alles rund, wo rund sollte sein. Ah, okay. Und der Boden, schau, sieht auch nicht so aus weißt, wie eine Textur. Sieht wirklich aus, als ob einzelne Steinchen im Boden wären. Sie haben ja noch gerätselt, ob es jetzt Unterbodenbeleuchtung gibt für die Autos. Das wäre aber geil. Ja. Das wäre richtig. Ja, schon. Eventuell. Eventuell. Lass mich überraschen. Hoffentlich. The next one haben wir wieder den Polizeihelikopter. Geiler Feuereffekt. Ja, sehr Ein bisschen geil. detaillierter wahrscheinlich. Aha. Sieht die einzelnen Raketen. Ich hoffe wirklich, das ist nicht einfach irgendwelches Artwork. Dass das Ja, wirklich eben. so in-game Wahrscheinlich so Grafik teils, ist. teils. Wahrscheinlich schon. Aber schön. Hoffen wir mal. Next one. Was Ja, sehen Die wir sehr da? detaillierte Waffe. Genau, das ist scheinbar First Person View, Ego. hä? Genau. Beim Auto läuft der Öl, irgendwie Öl oder Benzin aus. Auf der linken Seite. Ja. Könnte sein. Ja. Ja. Ist da etwas, wo man draufschiessen kann? Das haben sie doch am Anfang schon mal gesagt, dass, wenn du in den Tank schiessest, dass dann das Benzin ausläuft und das könntest du dort draufschiessen. Ja. Das ist Ja, du irgendwie- kannst schon im Tank schiessen, dass es explodiert. Das geht schon. Das schon, aber nicht so, dass Ja, das wirklich nicht so detailliert. Genau. Die Sonne ist auch extrem rund. Ja, Das ist jetzt auch neu. ja genau. Okay, das nächste haben wir wieder First Person. Allerdings würde ich dann da durchs Zielfernrohr schauen, wenn schon. Und, Erinnere mich an Kennedy-Mord. Stimmt. Ist ein ähnliches Auto sogar. Hä? Ja. Geil, Autowäscheanlage. Polizei vorne draus. Ja. Ja. Gehen wir eins weiter. Ah, First da Person Autofahren. haben wir uns schon freuen drauf. Was ich schon gemerkt habe, der Sicher lustig. Tankfüllung ist immer voll bei allen. Oder der jetzt Ja. nicht ganz? Ich erkenne es nicht so. Ja, der ist ein bisschen unten. Weißt du, würde mich wundern, ob du kannst leer fahren unter Umständen. Und ist echt Radioanzeige, stimmt die echt? Ja, offenbar. Schon, okay. Hoppla. Gut, ja, das ist schon Radio. Scheinbar, ja eben. Wir ja eh nicht. Ja, aber sonst sieht das geil aus. Carbonverschalung. Carbon? Ja. Okay, im nächsten sind wir im Liquor Store rein. Das sieht auch schon viel völlner aus. Ja, und bis jetzt ist es ja recht so einflächig gewesen. Jetzt ist es schon. Alle Details haben so Tiefe und so, weißt du. Zum Beispiel die Ausstelldinger, die sind sonst nur wie aufgemalt gewesen. Ah, richtig, stimmt. Und jetzt sieht es schon besser aus. Und wie ich mich freue, all die Flaschen abschiessen. Wenn dann Ja, schon. Jetzt kannst du sogar die einzelnen Kaugummi aus der Kaugummipackung rausschiessen. Du kannst rumspicken, ja genau. Einschiessen. Und Knoten links sieht ein bisschen aus wie du, abgesehen davon. Und noch ein bisschen längere Haare gehabt. Gut, das nächste haben wir irgendeine geile Waffe. Uzi. Ja, Schöner Schatten. Und ein Geldtransporter. Der eigene Schatten sieht auch noch geil aus. Ja, der Das müsste noch ein bisschen lukrativer werden, die Banktransportausgabe. Schwieriger, aber mit mehr Geld. Gell? Ja. Ich habe noch nie einen Banktransporter gesehen, der so wenig Geld dabei hat. Vielleicht mit irgendwie noch erzählen oder so, wie viel das du ausgeraubt hast oder so, ich weiß nicht. Ja. Gut, wobei real könnten sie das fast nicht machen, weil die transportieren ja hure viel im echten Leben. Ja, schon. Okay, das nächste haben wir ein Propellerflugzeug. Ich glaube, der Trevor hockt am Steuer. Ja, und ich hocke, glaube ich, neben dran. Jacob. Ah, ja. Wenn das so aussieht, wäre schon geil. Das wäre wirklich geil, ja. Und die Schatten Bäume sind sehen schon geil, von jedem hure Scheissstrauch. geil Ja. aus. Ja. So geil, ja. Rotoren, schön. Und dann gehen wir noch zum letzten, zum 12. Irgendeine Schiesserei. Helikopter. Ja, da Viele kann man Blätter an den Bäumen und sonst. Genau, ein bisschen schöner Rauch und so, aber sonst, ja. Ja, Reflexion auf dem Auto. Vielleicht gehen die Autos noch ein bisschen individueller kaputt vom Schattensmodell. Das, Ja, oder das da habe ist ich jetzt auch ein gelesen. Einschussding irgendwie links oben. Auf der Windschutzscheibe. Ja. Ja. Ja, aber schon ein bisschen mehr detailliert. Mehr Zeug, wo rumliegt, mehr Rauch, mehr Blätter. Genau. Es lebt alles ein Das bisschen mehr. freuen wir uns. Genau. Sehr. Okay, also, wir sehen uns. Einen schönen. Ciao zusammen. Ciao, ciao.